someone to save. I wanna tell you something new. You drove us both into a wall. I drive away into the night and I contemplate for a while. Don't you think for the people that testify back my family sooner than this? Don't you think for the people that testify blue? I wanna tell you something new. Eisige Papier mit einem neuen Video. Ja, nach einem kurzen Marsch hier in den Wald sind wir am Lagerplatz angekommen, haben unsere Lager aufgebaut. Meine Hängematte, habt ihr gesehen, habe ich auch aufgehängt. Allerdings habe ich die wieder umgehängt. Die hing nämlich hier, die hängt jetzt da oben, zeige ich euch nachher nochmal. Denn der Wind hat sowas von krass reingeblasen, dass es einfach unangenehm war. Hier hängt meine Hängematte mit dem Amazonas-Tab und die XXL Hängematte und XXL Underkilt. Und da rein kommt dann der Crucibeck Topquilt. Ja, und ihr seht schon hier am Tab, da drückt das total runter. Da weht der Wind drauf. Ich werde wahrscheinlich jetzt hier oben die Haken noch nutzen und das noch hier rüber zum Baum spannen, damit da einfach ein bisschen mehr Platz dazwischen ist. Hier hängt das Setup vom Outer Buddy. Der hat ja sein Custom Tarp, das DCF Material, Cuban Fiber Tarp hat er sich ja machen lassen. Könnt ihr mal bei ihm auf dem Kanal schauen. Ich glaube, da sieht man das dann irgendwann mal mit so einem geilen Realtree. Schon geil, aber kostet halt 500 € das Tarp. Ja. Und dann hat er hier die One-Wind-Hängematte, so wie es aussieht. Ja. Und auch den Crucibeck Underkilt wieder dabei. Hier hängt der Tom. Also nicht der Tom selber, aber seine Hängematte. Hier hängt der Philipp. Der Tim. Mit auch dem großen Wingtarp von Amazonas. Hier ist dem Philipp sein Luxe-Zelt. Auch sehr geil. Das V4A oder so irgendwie. Ziemlich cooles Pyramidenzelt. Der Micha Albrecht. Der hat hier das Lanshan Pro. Das habe ich ja auch. Wenn man es hier so wie das stehen sieht, so aufgebaut, sieht es wieder sehr groß, sehr geräumig aus. Ich muss es tatsächlich irgendwann einfach nochmal aufbauen und gucken, weil irgendwie bin ich nicht zufrieden damit. Ja, und hier ist der andere Micha im One-Wind-Setup und für ihn ist es heute die
erste Nacht. Bin mal gespannt, was er morgen zu berichten hat. Ja, ob er gut geschlafen hat. Sieht auf jeden Fall auch sehr gemütlich aus. Essen nimmt kein Ende. Jetzt Knoblauchgarnelen. Tja, jetzt ja gleich noch Steaks geben. So, ich liege eingemummelt, sehr warm, sehr gemütlich. Aktuell ist es fast zu warm. Ich habe kurze Hose an und Hemd und Mütze auf, aber ich glaube, die will ich gar nicht brauchen. Der Topquilt ist mir jetzt schon zu warm. Ich hatte so wahrscheinlich so 12 Grad oder so. Naja, aber lieber zu warm wie zu kalt. Naja, dann sage ich mal gute Nacht und bis morgen. Guten Morgen, ja, wir haben jetzt kurz vor 9. So langsam krabbeln alle aus ihren Zelten bzw. Hängematten. Es gibt schon Feuer. Ich denke, wir werden auch gleich frühstücken. Hat die ganze Nacht geregnet, oder die meiste Zeit besser gesagt. Fängt jetzt auch gerade schon wieder an, soll auch noch mal ordentlich regnen. Also wieder abbauen im Nassen. Haben wir ja alle richtig Bock drauf. Ja, meine Nacht war mal wieder, geht noch nicht drüber. Ich habe festgestellt, ich bin wohl einfach Seitenschläfer. Tue mir momentan schwer in der Hängematte einzuschlafen. Einfach blöd, aber naja. Anderes Thema. War sehr warm. Ich habe jetzt kein Thermometer gehabt, wie warm es war, aber teilweise war es fast zu warm. Hätte ich sogar noch das Hemd ausziehen können und mit T-Shirt schlafen, aber da war ich dann zu faul. Na, jetzt werde ich erstmal mein Zeug hier so ein bisschen zusammenholen, ins Feuer tragen und dann gibt es Frühstück und dann werden wir auch schon wieder abbauen müssen. Morgen. Ist da alle gut geschlafen? Ja, jetzt wäre die Frage, wie hast du denn geschlafen in deiner ersten Nacht draußen in der Das Hängematte? ist ungewohnt. Von den Geräuschen her, aber wenn ich Das dann war mal der dran gewöhnt Shinky. Ich kann es nicht genau zuordnen, vielleicht war es so. Wie gesagt, ungewohnt von Geräuschen her, aber wenn ich mal dran gewöhnt hast und mal wirklich dann eingeschlafen bist, super entspannt, ganz sanft, wirklich reingewogen durch ein bisschen Wind. Ja,
sind auf dem Weg nach Hause Richtung Autos. War eine sehr coole Übernachtung mit sehr, sehr, sehr leckerem Essen. Autobahn, ich bedanke mich bei dir für die Einladung. Wo ist sie denn? Da hinten? Ja. Und natürlich grüße ich hier nochmal alle, die dabei waren. Hat mich gefreut, euch kennenzulernen. Euch sage ich danke fürs Reinschauen. Ihr könnt den Kanal hier unten abonnieren, kostenlos. Und die Glocke aktivieren, nicht vergessen, dass ihr über neue Videos informiert werdet. Dann sehen wir uns in einem der nächsten Videos. Haltet die Ohren steif. Und guckt auch bei mir rein. Ah, ja, natürlich. Das ist doch selbstverständlich. Das ist doch selbstverständlich. Das ist auch selbstverständlich. Also, bis dann. Ciao.